Grüß euch, ich bin der Alex. Herbstzeit bedeutet auch Hagebuttezeit und gerade im Herbst, wenn unser Immunsystem wieder gefordert wird, können wir die Hagebutten für uns nutzen, denn sie stärken unser Immunsystem. Man sagt, dass eine Handvoll Hagebutte so viel Vitamin C enthält wie eine ganze Zitrone. Das ist doch schon was, oder? Wenn ihr mehr über die Hagebutte wissen wollt, dann würde ich mich freuen, wenn ihr auf meinem YouTube-Kanal vorbeischaut, denn dort stelle ich euch die Hagebutte noch viel genauer vor. Also Leute, würde mich freuen, wenn wir uns wieder sehen. Macht's es gut und bis demnächst.